Willkommen zu der neunten Folge von unserem Let's Play Together Minecraft. Ich esse jetzt gerade mal ein bisschen Fleisch, weil ich habe fast kein Leben mehr. Also, wir wollen uns noch an unseren dritten Abonnent gratulieren und auch Danke sagen natürlich. Gratuliere. Ja. Dass er uns abonniert hat. Das finden wir natürlich toll. Genau. Und wolltest du vielleicht noch sagen, wie er heißt? Genau, Goni 10. 10 Goni, Entschuldigung. 10 Goni. Warte, ich schreib's Also, da rein. Danke 10 Goni. So. Ich hoffe mal, ich habe es richtig geschrieben. Aber ich glaube schon. Wenn wir uns hier eine Falltüre machen. Weißt du was, leg mal alles Zeug ab und nachher gehen wir Ich habe in nur die ein Höhle. Schwert dabei. Was braucht man Ah, in der nein. Höhle? Ich habe noch vier Wooden Planks dabei. Ich glaube, ich nehme mal einen Schaufel und einen Spitzhack mit. Und vielleicht noch das Feuerzeug, weil es kann ja sein, dass so ein Ghast uns Am besten würden wir eigentlich noch ein bisschen Rohstoff mitnehmen. Ups. Ich nehme Rohstoff für, wenn wir uns ein Haus in der Ja, Höhle ein bauen. Haus. Ja, nein, wir müssen uns einfach unser Höllentor umbauen. Weil sonst schlagen sie uns das noch kaputt. Ja, willst du das mit Holz machen? Ja, mit was willst du? Keine Ahnung. Wir können schon mit Holz. Blätter habe ich auch noch, da kann man ja auch noch rein tun. Nein, ich das mit Cobblestone. Meinst du, 74 gelangt? Nein, ich nehme auch mal ein paar mit. Ich habe mal zwei Stacks und 74 dabei. Wie kommst du auf 74? 47, sorry. Also ich kann schon mal runter. Oh nein, einen Spitzhack müsste ich auch noch haben. Ja. Haben wir da noch eine? Jetzt haben wir da genau keine. Ja, egal, nehme ich das halt mit. Ja, Hast du eine Schaufel? Ja, ich nehme da so eine, die da drin ist. Okay, dann kann ich das Ich habe jetzt alles auch nur einen Holzspitzhacke. Ah nein, da hat noch einen Iron. Nimm. Ja, okay, ist ja egal. Ich gehe schon Also. mal runter. Ich auch. Juhu. Im Und? Express langsam Lift. Ja, ist doch gut. Ich sehe dich. Ich sehe deinen Namen. Oh, jetzt hätte ich noch vielleicht können ein bisschen Fleisch mitnehmen. Ist egal. Oh, ich habe auch So, kein Schwert jetzt. dabei. Ich auch nicht. Können wir da unsere Geheimwand wieder aufgraben? Da, wo ich ja das letzte Mal gestorben bin, ist sehr dumm gewesen. Ja, ist egal. Ich Komm, habe mich jetzt so darüber aufgeregt. gehen wir da rein. Kann ich einen Hopp? Mach ich ja. Ah, ich muss neben dich stehen. Downloading Terrain. Oh, Ui. Ich glaube kaum, dass da gerade etwas wird kommen. Hey, dort oben jetzt schon Glowstone. Ich gang mal rauf. Wow. Muss man das mit der Spitzhacke abbauen? Ja. Wie hast du das jetzt ausgemacht? Hast du Wasser dabei? Nein, du musst auch draufstehen. Tönt's immer so lustig, hä? Das sind doch die blöden Dinger. Keine Ahnung. Geht's echt da auf diese Seite noch weiter? Ah ja. Auf dieser Seite geht's weiter. Da Ah, das sieht schon schön im kommt Raum zu aus. einer Sackgasse. Also da müssen wir, glaube ich, nicht befürchten, dass. Auf der anderen Seite kommt man auch zu einer Sackgasse. Ja? Ja. Dann sollten wir uns. Ja, oder weißt du was? Wenn wir da in eh sicher sind, können wir ja mal ein bisschen Netherrack abbauen. Oder? Weißt du, das ist dumm. Was? Hä? Für Netherrack würde ich im Fall einen Wooden Spitzhack nehmen. Wieso? Ja, weil es genau gleich schnell geht. Und es verbraucht einfach halt billigeres Material. Ich habe aber keine dabei. Für was brauchen wir eigentlich Netherrack? Keine Ahnung, wir können uns hier etwas daraus bauen. Und es brennt ja ewig. Und es ist da hinten. Ah, dort hat es ja nochmal einen Weg. Da geht es zuerst mal steil rauf. Und dann ist auch ein Sackgasse. Okay. Wenn wir mal. Ich probiere mal einen Weg zu graben. Musst Vielleicht aufpassen. rauskommt irgendwann. Da haben wir einen doppelten Weg gerade. Ja, aber er muss immer ein bisschen gegen rauf gehen. Wieso gegen rauf? Ja, weil ich jetzt mal annehme, dass wir unten drin sind und nicht oben. Ich weiß ja nicht, aber ich vermute es jetzt mal. Sehen wir ja dann. Oh, meine Spitzhacke ist kaputt. Oh, meine auch gerade. Ja. So, aber ich noch eine Hä? Du dabei. bist ja viel weiter unten als ich. Ich weiss, ich habe nicht so viel Batch noch. Hä? Ja, egal. Gehen wir halt mal zurück. Ich bin nicht so ein Speedman. Ah, ich habe noch. Ah, schau, schau da, komm zu mir, dann bin ich da oben. Da hat es auch gerade ein Monster und alles. Glowstone, alles. Warte, ja, Glowstone können wir jetzt eh nicht abbauen. Komm schnell, du musst mir helfen bei diesen Monster da. Wieso helfen? Du musst sie nicht angreifen. Ich habe nur drei von denen. Von diesen Pick-Zombies. Die darfst du nicht angreifen, sonst kommen gerade alle auf dich. Aber die geben so feines Fleisch. Na und? Man kann auch Schweinchen anzünden. Schau da hin, tun wir ein bisschen von dem Glowstone abbauen. Nein, du hast keine Spitzhacke. Ich schon. Ah, Achtung, da unten hat's Lava. Ja, ich seh's. Ich baue mal ein bisschen dazu. Ich tun. Können wir es besser abbauen. Kann man nicht einfach den Fluss überleiten? Können wir schon, ist doch egal. Ich hoffe mal, es kommt gerade kein so ein Ghast. Ich hasse die blöden Dinger. Hast du noch einen Spitzhacke? Nein, hab ich nicht. Du auch ein bisschen sammeln, was liegen bleibt. Oh, sonst. dort hinten ist gerade ein Ghast durchgeflogen. Ah, ich sehe ihn. Er hat Hä? Oh, das ist nochmal einer. Ja, bravo. Und da ist so ein Pigman. Zombie, keine Ahnung was. Spielst du jetzt mit Texture Pack oder ohne? Ohne. Weil im Hannibal sind ja Dings Pistons noch nicht drin. Ah ja. Kann schon Also wir 44. versuchen, so schnell wie möglich ein Texture Pack zu finden, wo uns passt. Genau. Und dort oben jetzt noch. Ich weiß. Du hast doch ein sammeln, was runterkommt. Ja, wenn es nicht gerade in die Lava geht. Wow. Geht etwas in die Lava? Vorher ist, glaube ich, etwas. Okay, ich tue es schnell ein bisschen zubauen. Ich habe nur noch ein Stack. Kann man das eigentlich so abbauen? Ich glaube schon, oder? Nein. Was passiert, wenn ich da zubaue? Achtung! Hm? Oh nein! Wow. Wer ist der gekommen? Ich glaube, von dort hinten. Scheiße. Die Dinger sind mega, mega riesig, ey. Aber sie machen gar nicht mal so viel Schaden. Es sind auch krass und man macht riesige Explosionen. So gross gar nicht im Fall, sie sind kleiner als Creeper, also die Explosionen. Ja, für mich. Ja, stimmt. Wo ist eigentlich der Gast, der geschossen hat? Der ist irgendwo dort hinten. Ah, ist das dort oben Sandstone, das Weissliche dort oben, das Grauliche? Ich weiß nicht, was das ist. Sandstone sicher nicht. Ich meine, Soul Sand meinst du vielleicht? Ja. Ich weiß nicht, wie das aussieht. Es Kann ist man eigentlich nicht sehen. Braun, aber ich weiß nicht. Doch, es könnte. Ja, keine Ahnung. Wow, was ist das schon wieder gewesen? Man muss einen Gast, würde ich schätzen. Ja, aber ich Gast. sehe nicht, was Wir eingeschlagen sind den hat. Gästen herzlich willkommen. Die Gäste sind aber unfreundlich. Hey, ich habe ja das Feuerzeug. Kann man echt die anzünden? Ich glaube nicht. Was anzünden? Die Pig-Zombies. Also sie brennen auf alle Fälle, aber ich weiß nicht, ob die sterben. Hey, pass auf, da gehen ein paar Sachen in die Lava. Ja, willst du die letzte nicht auch noch grad nehmen? Wo? Ja, der bin ich nicht dran gekommen. Aha, die habe ich gar nicht gesehen. Das sind einfach so Pigs. Ah. Warte, Kann man sie anzünden? Nein. Sie brennen nur, wenn sie direkt im Feuer stehen. Und es macht ihnen gar nichts. Schlag aber keinen, gell? Ich habe aber Lust gerade. Komm, Nein. mit zwei wird man schon fertig. Wie viel Leben hast Ich habe kein Schwert. du? Ich auch nicht. Weißt du, wie lange brauchen wir denn? Und es kommen alle auf uns. Also. Es sind nur zwei da oben. Und was bringt's? Sie geben genau gekochtes Fleisch, du kannst auch Eben, das dann Schwein haben wir wieder anzünden. volles Leben. Ich habe fast kein Leben mehr. Ja, und dann willst du die noch angreifen, oder? Hey, dort hinten hat's Pilz. Oh ja. Wenn wir die sammeln? Nein, die brauchen wir nicht. Gell, was kannst du mit denen machen? Pilzsuppe oder so? Jetzt müssen wir nur noch wissen, wo wir hingekommen sind. Wow. Da sind wir hergekommen, da hinten. Was? Von da, schau. Wo? Wo ist der Schwule da? Oh. In Von fetzt dort. Gerade voll auf uns. Ja, dort. Er ist dort mit aber Ich glaube im Fall, du kannst die Kugel irgendwie zurückschiessen. Wie? Ich weiß nicht, du musst sie anklicken oder so. Ah ja, genau, Oh, ja. schau, hast du gesehen? Wie? Mit der rechten? Ja. Nein, links. Woher weißt du das? Keine Ahnung, habe ich mal irgendwo gelesen. Aber es Wenn trifft wir- ihn gar nicht. Probieren wir. Ich probiere ihn jetzt mal abzufetzen. Das ist aber noch praktisch. Das habe ich nicht gewusst. Aber es laggt irgendwie, wenn man das macht. Schon ein bisschen. Wow, es hat mir nicht mal etwas abgezogen. Jetzt schon. Geht er auf dich? Nein. Ups. Nein. Ich sollte, glaube, nicht mehr zu viel machen. Siehst du mich? Ich weiß nicht genau. Hey, ich habe ihn getroffen. Und ist er gestorben? Nein. Wow, ich sollte, glaube, nicht mehr zu viel machen. Ich hau mal ab. Er Trip in die Hölle. Obwohl, nein, ich wollte jetzt verwutschen. Ey. Hä? Was machst du? Achtung, er kommt auf dich. Hä? Wo, ich habe ein halbes Leben, ich sollte ein bisschen rennen. Ja. Das Jetzt nächste Mal brennt tun wir er. mit dem Seilbogen da hin. Autsch. Hau ab. Hä, ich kann sie nicht mehr zurückschlagen. Ah. Scheiße. Ich bin nicht mehr so gut. Hä? Ich habe jetzt 64 und 49 Glow... Ja doch 49 Glowstone. Irgendwie sollte ich, glaube, langsam aufhören mit dem Zurückschiessen. Weißt Wie du, wo der viel Ausgang denn? ist? Ja, Dann bring Gehen mich wir. dorthin. Ja. Also Ich habe komm, nur wie noch viel zwei Leben? Leben. Ich habe ein halbes. Ja, eben. Das ist eigentlich gut, ich habe nur ein halbes Leben verloren. Also schau da. Du bist mit einem Leben in die Hölle rein. Dort ist Ja. er gar nicht. Oh nein. Oh. Eben, oh. Doch, ich weiß, er ist da. Warte kurz, du tust ihn ablenken, ich renn. Okay. Nein, warte, er geht, jetzt geht er gerade davon. Vielleicht. Dann Nein, Wo bist du? Da hinter dir. Ich weiß nicht, wo der Ausgang ist. Ich suche ihn schnell. Ah, warte, wir sind, glaube ich, weiter unten rausgekommen. Denkst Wir haben auf jeden Fall direkt an Glowstone gesehen. Du? Oh nein, ich hasse es. Ich habe ein halbes Leben. Oh. Warte mal, wo ist jetzt das gewesen? Wow. Sind jetzt gerade zwei bei uns? Es ist 100% da gewesen. Es kann nicht zu sein, das weiß ich auf jeden Fall. Da, ah, schau da. Hm? Da, Huh, da, siehst du mich? Ja. Schnell Ganz. weg. Bevor einer noch hinten nachher schiesst. Also, wenn wir dann wieder zurück sind, dann machen wir auch langsam das Video fertig. Gut. Wenn wir aus der Hölle gekommen sind. Oh, hast du zugetan? Nein, wieso? Ja, dann ist gut. Sonst finden wir dann das Ding nicht mehr. Ich glaube, das da decke ich mal ab. Wie viel, hast du viel Netherrack dabei? Ey, mach nicht alles kaputt, sonst ist es dunkel. Ja, ich muss noch ein bisschen abdecken. Ich zünd da wieder etwas an, was uns nicht stört. So. Ich kann es da hinten. Ja, also gehen wir zurück. Wo bin ich jetzt? Ah, da. Dann gehen wir halt den Super Speed Lift rauf. Ja, der super. Nicht Speedlift. À Stufe 1000. Stufe 1000, hä? Also da. So. Wieso tönt es da nach einem Skelett? Ich hör's auch. Ist sicher Das ist draussen. wahrscheinlich ab. Ja. Du hast wieder zu? Ich muss schnell gehen essen, aber es ist ja hell draussen. Ja. Wahrscheinlich ist es gerade Morgen geworden und darum ist es jetzt gerade am Sterben gewesen. So. Also. Dann wäre jetzt unsere neunte Folge vom Let's Play Together Minecraft auch wieder fertig, oder? Genau. Also, Tschüss. Auf Wiedersehen.